Aber ganz het ihren Schrecken nöt könne vergesse. Het vor Angst kaum mögen esse. Und isch sich scho go verstecke, wenn nur der Wind in de Bäume geraschlet het. Die anderen drei aber haben auf dieser schönen Insel eine lange Zeit glücklich gelebt. An einem schönen Tag ist ein Sturm gekommen. Ein Segelschiff ist vom Wind abgetrieben worden und an der Insel gestrandet. Die Schiffsleute gehen das Land und sehen unter einem Baum ein Pfauenpaar, eine Gazelle und eine Gans. Sie haben sich natürlich gefreut, sie haben Hunger gehabt. Aber wo die beiden Pfauen die Zweibeiner gesehen, sind sie auf den höchsten Baum geflattert. Und die Gazelle ist wie der Wind in den Wald hineingeflitzt. Nur die arme Gans hat sich vor Schrecken nicht mehr können rühren und ist bockstill gestanden. So ist sie geschlachtet und aufgegessen worden. Wo das Schiff wieder fort gsi ist, haben sich die zwei Pfauen und die Gazelle am alten Platz wieder getroffen und die Pfauenfrau hat gesagt: Die arme Gans, jetzt hat sie doch recht gehabt mit ihrer Angst. Aber der Pfauenmann hat zur Antwort gegeben: Nein, es ist eine dumme Gans gsi. Vor lauter Angst hat sie alle die schönen Tage auf der Insel nicht können geniessen und hat nichts anderes tun als auf ihr Unglück gewartet. Und wenn sie nicht so Angst gehabt hätte, so wär sie sicher davon geflattert, wie wir auch. Von da an haben die drei noch lang glücklich und ungestört auf deren Insel gelebt. Aber sie haben die arme Gans nie, nie vergessen.